Hier ist die Volstandig de Übersetzung. Bevor wir ein INSK Osturzen, vergis nicht zu abonnieren, damit du das nächste Abenteuer nicht verpasst. Extraterrestre mange sicht der Raubtier. Die Beobachtingskame rock nach sterilisiertem Metall und interdrückte Panik. Aurora stand in der Mitte, die und inter dem Rücken verschrankt, und versucht, nicht über die drei ausrirdischen zu lachen, die geraden synchronisierten Nerven zusammenbruch zu erleden schienen. Absolut nicht, Raxia Steam klang mit der Arvon Autorita, die Bewissene et Genanspesi wahrscheinlich wirkt. Sen chitin platan verursachten dies klappern geroch, das be de tête, das entweder utan oder veranstiwar, vielecht bed. Diese Mensch kann möglich begreifen, was si verlan aurora neckt den Kopf. Ich verlange, en der Gingens utreffen. Das ist buxtablich der Grain, warum ich mich für dies tel beworben hab. Die Vrelnat sind ken Gingens, sac de Dravik, d'essence et cogent in enem muster blinzelten, das aurora altief besorni interpretirat. Die tentakel des Wissenschaftler waren so fest zusammengerollt, das sich mehrsaftosaan. Sie sind Spitzenpredatoren. Jedes biologisch System in ihren Körpern ist auf maximal tödliche ausgelegt. Ihr Beskraft überste 30 000 Etan. Ihr Kloan konnen verstarkten Stalzerfetzen. Si haben ken natürlichen Feind, weil nicht in der bekannten Galaxie en begenu minen überleben kann, cool. Aurora nicht. Also, kann ich en treffen oder nicht, Zuran, der Sicherheitsoffizier, macht ein Geroch Wimalandsten. Saint übersetzer kampften moment lang dami, bevor sich auf und set globike festlegt. Treffen? Wir treffen sie nicht. Wir halten sie in Schach, mi roboteren etan, aus der Fern, inter mehreren Barriersystements Aurora blickt auf den massiven Bildschirm, der en dominiert. Zegt Enzel, in Gewölbe alle in Rom, mi wanden, die dik genug Ocean, menant asteroiden Schlag zu überstehen. In der Mitte, en enem enkerpunkt angekete, der wahrscheinlich in Raumschiff altan kommt, befand sich etwa, das irden atem stocken lies. Das vren adjuntier war schön auf die Jahr, où isturm schön sind. Obsidian schupen fingent das grell Lichstein, gd davon jezom devant etwa, das wista sheldra ossa. Die Kreatur attinge far die grössen irdischen Tigers, war aber jebo wider Fibertrom en Albtrom. Sen ogen le stetan wie geschmolzenes Gold, und wenn es sich bewegt, zukten muskeln inteder geschupten o, wie aufgerolt federn, die darauf warteten, zu explodieren. Das ist ein Baby, fragt Aurora. Ein juvenil, corrigiert Dravik, hacht ziklen alt, wasch stenok. Dies speziel exemplar ad berev si cheretz dronen war en routine massige wartinks arbetan eliminir. Eliminir Aurora wog das warabe. Du minst, et at robote caput gemacht, et at 6 erster, sagt zoran nüchtern, volstandig. Wir haben componentan geborjan, da Uber en radius von achtzen metern verstre waren. Richtig. Aber at si je fressen oder nur zertrumer, die drei ausrirdischen tochten blick aus. Ir übersetzer machten verwirt klick geroch. Spielt die Interschedung en roll, fragt Raxia vorsichtig. Gia, tatsaklich Aurora trat naher an den Bildschirm. Das Ginge auf dem Monitor lief jetzt auf und abe und zogsen keten mi enem knirschanden metallischen Kreischen intersicher. Wenn es si je fressen at, jagte. Wenn es si nur zertrumer at, ist veransti und will si nicht in senen haben. Das ist in Interchier Dravik tentakel lokerten sich lecht. Die dronen wurden niverser. Die Kreatur setzt si le diglich au CG fecht und zog sich in die Intersteg der Kontamant en et zurück Aurora lachelt. Also ist defensive, nicht aggressive. Das ist machbar. Machbar, zoran übersetzer schaft e irgendui, ren globike zu vermiteln. Mensch Aurora, ich glaub nicht, das sie verstehen. Wir haben biologisch datant von achtensexig spesi in den bekannten Systemen. Die Vrelnat rangieren erste Stel in der Gefahren Klassifikation erste Platz, über den chrétianischen Kriegstieren, über den Sulvrex Vipern, über allem. Ihr Temperament wird aus gibig intersucht. Die Schlussfolgerung ist stimmig und absolu. Sie können nicht gesamt, trainier oder mi in vernünftig gesprochen werden okay, aber abtir versucht, net zu inan zu sein, die die folgt, war die normalerweise explosionant vorosging. Raxia platen klapperten schneller.
Net, Jia, Weist du, si nicht wie Waffen behandeln. Tatsächlich versuchen zu verstehen, was sie brochant, anstatt sie einfach suspérant und zu hoffen, das die Ketten altant sie sind zu kennen bedürfnissen feig, die über Nahrungsaufnahme und Gewalt hinausgehen, sagt Dravik, klang aber jetzt wenige sicher. Forschung beobachtete sie, wie sie in Gefängnisseelen ausflippen, kontert Aurora. Das ist keine Forschung. Das ist nur Folte mit zusätzlichen Schritten zoran traten en Schritt vor, sen Mass lies den Boden vibrieren. Mensch Aurora, ich muss förmlich ins Sprüch gegen diesen Vorschläge reben. Ihr Spezie hat kein natürlich Rüstin, kein Gift, kein nennenswerten körperlichen Vorteil. Sie sind, nach allen biologischen Maßstaben, böt. Wenn sie dies contamment net betretant, wir der vrelnat sitetant. Nicht veier böse ist, nicht veier ewalt, sondern veier das überstimmt ist Aurora saya chemin dai aux gens. Oder vielech überrascht euch. Das ist Wansin, murmelt Raxia. Das ist Geno der Grain, warum der Avorbehalt gegen die menschlich psychologisch Stabilitat. Ihr sucht den Tod wie en Freiset Beschäftigung wir nennen Optimismus, sagt Aurora fröhlich. C'est mal, ich verstehe, ihr seid besor. Aber ich hab mich speziell für diesen Job beworben, weil al sagten, sei unmöglich. Manchen sind ziemlich gut in unmöglichen Dingen. Wir haben Wolf zu ein Danger macht, wir haben Katzen domestisiert, und Katzen sind wahnsinnig morde. Wir haben Eros gefunden, wie man flieht, un se replantant vers l'ast, un mispésie en fronde, die dachtan, wir waren verrückt. Vielech gebt ihr mir en Chance, bevor ihr den Nachruf schreibt, Dravik aux gens machten wieder dies schnell blanken. Si fordern tatsächlich die Erlobni, in physisch nas UNM vrelnat juvenils utretant das ist doch der Sinn entpflege, oder? Sich tatsächlich si ukümern, die drei ausrirdischen furtan en sti interaltung durch Schenrei von Farbuexeln, klicken und dem, was Aurora für Pheromonsignal jelt. Schließlich richtet sich Raxia auf, ganze Körper strahlt Resignation aus. Gut, sagt und das Worklang, alwurde in Tod surtei aussprechen, aber wir werden von der Verstarkten Kommandostation aus beobachten, si werden en notfalls an der Trajan, und wenn die Kreatur irgenda en zéchan von Aggression sect, activier ich die contamment Protokoll sofort. Aurora grinst. Abgemacht. Zoran macht wieder dies maland geroch. Zu Protokoll, ich dokumentier maintenant volstandigen widerstand gegen dies verfahren zur Kenntnis genommen, sagt Aurora und Jing bere in Richtung des Korridors, der zu den contamment eben führt. Inter irrt si Dravik Raxia zu flüstern, solen wir das me disinich tim alarmirant si, Raxia stim warol. Ich sandinant en live feed. Wenn diese Mensch das nächste Segment überlebt, müssen wir un sergesant verstand nieder Xenobiologie grind le Jean Überdanken Aurora Jing wetter, ihrer Schub jetzt schneller, nicht aus en GST, wie das Gefühl, dass man vor einem aufziehenden Sturm bekommt, wenn die Luft schwer und elektrisch und Vollmöglichkeiten wird. Si wird gleich etwa treffen, das die gesand Galaxie in Monster nannt. Irgendui besoefeld si, dass das Monster viel mit Sprachrecht beui diesem Titel hat. Empreinte de pâte in Pflege und in Robtier. Die Kontamanzel war kalt, das war das erst, was Aurora bemerkt, all die Tresortur mienem sichen inter ihr verschlossen wird, das sich viel zu endgültig anhört. Das Weit, was sie bemerkt, war der Geruch, scharf und metallisch, wie aux gemischt mi etwa wildem. Das Dritt war das Knurren. Aurora, bituberdanken sie, knistert Raxia stim durch die Gegensprekanlage, verser von etwa, das wie comme kontrolliert Panikklang. Si haben noch Zeit, die contamment en zu verlassen si ignoriert iachen. Das vrelnat gentier war gegen die fernmange prest, die ketten straf gesojan, jeder muskel in seinem Körper en gespant. Dies goldenan aux gens verfolten ihr bewegum mider arvon focu, die normalerweise dami en det, das etwa starb. Aus der Nauer enok furchtinflössande, al der Bildschirm geseat, jede schub blitzert wie geschliffen gla. Die Cloan, die sich in den Metallboden gruben, interliesen furchant, die Ocean, al waren si von Industrien l'agent geschnitzt worden. Alle das Molofnet, zu Knuren, Salz Sisan, die wahrscheinlich durch Raumschiff Panzeringen besser konnten. Okay, sagt Aurora l'aise, mehr zu sich selbst als zu dem Gingan. Du hast en GST, ich verste das. Ein offant fremder al dich en j'espère,
beandel dich wie en bomb. Das ist das knuren wurd lote. Das Jinge sprang vor, wurd von den Ketten mienem metallischen Schrei gestopt, der irzan schmerzen lies. Aurora, zien sich zurück, zoran Steam sprengt fast die Interkomlot spreche. Si setzt sich, lies sich en fak auf den eskalten boden fallen, im Schneidersitz, die und im Schoss. Das Jinger start, der Kopf neckt sich in eine Bewegung, die sus gewesen wär, wenn dies Kiefer nicht gerade en großzügig prob al Trom Treibstoff zur Stellen würden. Oast ainsi da, dravik flüstern vermitelt irgent dwimer an setzen al das Schreien. Warten, sagt Aurora en fak. Das Jinge start sian, si start zurück, aber nicht direkt, das war wichtig. Directé aux gens contact be de tête erosforderin, setlich chilen be de tête bewusst sans en agression. Das hat si von jedem tiers uos geler, von dem die le tsagten, et que nicht geanda werden. Minuten ver gingan calan lansam. Die Beobactings Plattform war velig verstumt, abgesehen vom semaine der Überwachungsrat und dem, was dravik vers Wefeld notirant at 5 ans. Die Altung des Gingans verandert sich, imenok angespant, imenok beresumschlag, aber das Knuren war zu etwa geworden, das mer wiverwir tatmin klang. Tenant vorsichtig en Schritt vorwar, die Ketten schleften, dan nokenan. Aurora Griff lansam in Irtasch. Drei verschieden Stimmen begann Englischzetig durch die Gegensprechung zu schreien. Si zog ein klein Feldfleischwerk zogero, die die si in ihren persönlichen Worten entspactat. Nur en Fasch burst mi verstarten borsten, für die schwer Reinigung. Siste du das, si el teochunt lies et das lichten fangeant. Das ist, schmutz aus schwer zug anglichen, unangenehmen stellen zu entfernen. Wet, den kralens in dreckig, oder? Niemand ren ici, niemand prüft, ob du verletzt bist oder ob etwas wischen den Schuppen steckt. Si la son dich en fak hier und offen, das du nicht wichtig kaput maxt das Jinge kam naer, vorsichtig, mistroisch, aber jetzt definitiv neugirig. Ich vermut mal, für Aurora in Danselben ruigeant, j'esprachigeant ton fort, das dies kralen wansinnig juken. Je trocknet blublept dorsteken, oder? Vielech tetoi chut vonden wanden, en donnant du jeu kratztast. Und niemand kummer sich darum, veille du fur sinur in monster bist. Nur ein Ding, das engesper werden muss. Si strekt irandaus, nicht in Richtung des Gingans, sondern sekt nur das Werkzeug. Aber du bist kein Ding, du bist nur ein Kind mi wirklich grossen Anan und eine schrecklichen Situation das Jinge war jetzt na genug, das Aurora daits puren kont, die von seinem Körper aus Ging, cen kont, wie sich sen Schuppen bui jedem atemzug bewegten. Na genug, das, wenn et si temps wolt, si tower, bevorgement auf der Beobactings Plattform blinzen kont. Et beschnupert das Feldfleischwerkzeug. Dan, in eine Bewegung, die jeden ausrirdischen, der Zusa, ihr jesand verstand nie der Realita in Frage stellen lies, strekt en massiv pfotaus. Aurora begann vorsichtig, zwischen den Kloen zu reinigen. Der Schmutz und das je trocknet blühlesten sich in den Klampen. Das Jinge machte in Geroch, tief und groland, das al Knuren begann, sich aber langsam in etwa velig an der verwandelt. Etwa, das fast oui. Jeste das Schnuren, knistert sienas Team über die Verbindung, der Schock macht si scharf. Aurora hat nicht einmal gewusst, dass ihr Freund Zusa. Das ist biologisch unmöglich, sagt Dravik, aber sen Steam war vorstonnen les geworden. Vrelnat haben nicht die anatomischen Strukturen, die für dies arvon vocalisieren erforderlich sind je m'en soll das dem Gingan sagent, murmelt Aurora. Si arbetet methodisch, renigt gd clomi sanfte précision. Der ganz Körper des Gingans entspannt sich allmalig, dies massive, geschupt form sans kauf den Boden wie in ensturzand gebod. Als si die erste Pfot binde at und zur Zweiten Überging, at die Ogen geschlossen. Die Beobactings Plattform blieb lange Zeit still. Aurora beandet alvier Pfoten, überprüft die Schuppen auf Schaden, fan en kleinen Schnitt, den si sich mental notiert, der Ordnungsgemasse me disinliche Versorgung bedürft. Das Jinge bewegt sich nie, au cum sen Position zu ändern, was ihr Arbeiten verschemacht. Als sich schließlich aufstand, ihr Ben protestierten vom Sitzen auf kaltem Metall, ça das Jinge simidiesen geschmolzenan goldenan au Jean. Nicht aggressiv, nicht jageant. Nur zu schoan.
Gut, sagt Aurora sanft. Du hast das wirklich gut gemacht. Sie ging zur Tresor und klopft zweimal. Sie öffnet sich sofort, und sie trat in das ein, was wie die Nachwirkungen eine Massenhallucination klang. Raxia start auf die Monitor, al retten si hm Gerard die Geheimnis des Universums Jose. Dravik at enchaînant auf Jugeben, Zusteen, und sas auf dem Boden, tentakel aus Gebrete in dem, was das aus Rirdisch équivalent en Schock Joesen Saint-Mocht. Durant überprüft standig sen waf, al können nicht globen, das si nicht at benutzen müssen. Das, sagt Raxia langsam, at nicht möglich sein dürfen. Aurora zuckt mi den Schultern. Stelt sich hero, das die Behandlung von etwa mi respect en stat mi en gst besser ergebnis erzielt, at das gedacht, ich muss enan bericht enrechen, flüstert Dravik. Enan ausführlichen bericht. Das an der Allee, was wir über die Verhaltensmuster der Vrelnat zuwissen globten Reichstein, was ihr wollt, sagt Aurora. Ich komm morgen wieder, diesen Schnitt en seinem Vorderbein tatsächlich zu behandeln und vielleicht etwa Böckmer allen blossen Boden mit zu bringen. Sie ging in Richtung aus Gangskorridor, yeld danine. Achia, und ich nenn sie en B, glü. Si verdi en amen, der nicht nur en spezies Klassifikation ist. Inter irrt si Raxia Steam, les und facinslo. Wir haben dies Kreaturen set Generationen studier. Wir haben ganz en Richtungen ihr Endamin erom jebo. Wir haben band über ihr Langbarke geschrieben. Yeltine. Und ein Mensch mi enem Feldfleischwerk zegat Gerard dafür Josor, das en Schnur Aurora lachelt, al sich die Türschloss. Manchant, dacht si, Urden en solch Überraschung für dies Galaxie. Ciseaux noir dinagel Pflech der Robtier. Drei rotationen spate war Aurora so etwa wie en curiosita und ein religieux erlebnis Orden. Die Station sumt von Gerustan, die von plausibel bis absolu verrückt reichten. Si ignoriert die meisten davon und konzentriert sich auf die Arbeit, die derze darin bestan, Raxia zuer Claran, warum si en tatsächlich Nagelscher brocht. Si wollen tel ihrer primaren Verteidigung waffen entfernen, sagt Raxia langsam, al de Hermi je mandem sprechen, der kürzlich ein schwer Kopftrauma erlitten hat. Ich möchte ihr Krallen schneiden, korrigiert Aurora. Das ist ein Interschied. Sehen Sie sich dies Filmmaterial an Sirief den Fil von Amberzelof. Das Gingeoir wasch und kratzt mi Bewegungen, die frustrier und ein Bekem Ossaan, an der Rouen. Sehen Sie, wie Sie ime die Lanxeit bevorzu? Das Lidaran, das die Krallen an ihrer rechten Pfot überruscher sind. Sie ressen, wahrscheinlich schmerzhaft. In freie Wilban würden sie sich beim Jagen und Klettern auf natürlich Weise abnützen. Hier wachsen sie einfach weiter, bis sie splittern Dravik land sich vor, sen ogen machten dies schnell Analysding. Die medizinischen Scans zegten strukturell un regel massiv in der Keratinsusammensetzung. Wir namen an, essay normal variation. Ist nicht normal, ist Vernachlässigung, sagt Aurora Verblümt. Ihr wart so sehr d'ami beschäftigt, en gst vorinans haben, das sich niemand ein gemacht hat zu prüfen, obesit tatsächlich Josin waren Tarkesh, der Regent vom galaktischen Range Restoir, diesen Vorgans Beobactan, macht ein Geroch Wimaland Kristall. Und si globen, si konan dies verfahren durchführen, onos joedes werden, jia, tatsächlich. En B vertromir jetzt. Schoan sisul si jing in die Kontamanzel und Trugenrei verstarkter Trimwerk zeuch beoisich, die Oliver irbem modifisieren Jolfan hat. En B mintert sofort auf, dies Groland schnuren began, nok bevor Aurora si erect. Hallo, Menschen, sagt Aurora und kniet sich. Ich habe toi, das Elfen weird, okay? Fühlt sich vielleicht komisch, aber weird offeren wesutin, en B streckt ihr Pfot on the Gernaus. Auf der Beobachtungsplattform wirkt Tarkesh. Das ist bespielo Aurora positioniert die Scher die erst überruschert Klo. Ganz ruhig. Geno wie in Jukres kratzen si übt Druck aus, und das überschüssig Keratin löst sich mi enem sobran knacken. Amber schwanzugt, aber sie zog sich nicht zurück. Unglaublich, flüstert Dravik. Si erlo die freiwillige Modifikation ihrer natürlichen Waffen si last sich helfen, sich besser zu fühlen, korrigiert Aurora und Jing zur nächsten Klo über. Hört auf, en Waffen zu denken, und fang, en in le Bewesen zu denken,
das sich schon weiß Gott wie lange wohl gefühlt hat, si arbetet methodisch alvier pfoten durch. En B macht je Jean-Lich les je roche, sa aber mesten nur midiesen intelligentant goldenant au Jansu, al wurd si je no verstehen, was jecha, und ebiligen. Al aurora fertig war und zurücktra, testet en B sofort dai geschnittenen Kloen auf dem Boden. Das kratz je roche war jetzt sanfte, ou enige je sagt. Das ginge te insufriden grolen und plimpstoff dai seit, sichtlich erfreux. Gut madchen, sagt aurora und für mider en duber dai geschupt flank. Amber au Jean Schlossen sich halb vor zufriedenet. Tarkesh start l'enchouegeant auf den Monitor. Aller schließlich sprach, hat sich sen Steam verander. Das an der Allée. Wen manchant das mivrelnat tinconant, danoir un serge zanté en sat zur xenobiologie fondamentale Felleraft nicht Felleraft. Sagt aurora, al sidais el verlies, nur veransti. En gst lastenant bedroagent stat chanson cn. Irapt kafil stat le bansrom jebo, irapt keten stat vertroin benutzt. Und gia, das sind je farlich kreaturen, aber je farlich bedete nicht buzz. Raxia platen claperten indem, was aurora al sen version tiefe je danken je lerat. Der ramus das cn. Ken bericht, ken datan. Simusans uséant, was sitin. Gros artig, ich liebe in publicum, sagt aurora. À propos, ich muss noch 5 wetter ginge intersuchen. Enchaînant à toschniment ir kralen geschnitten. Si verlies dai beobactinx plateforme un tnm shor verwirter osrirdiche stimen und jing zuden intrant continement ebenant. Siena holtzim corridor ein, lecht ose atem. Du weist, das enfrageant aus non verschiedenen systemen et ingeant, oder, sagt Siena. Jeder wilden manchant, der dai vrelnat jesamt at lichab sinicht jesamt, sagt aurora. Ich hab nur aufgehört, si so zu behandeln, alwaren si berechuldig für verbrechen, dai si nicht begangen haben. Nun, uio chimé du enenant wilst, du bist berühmt. Theodor hat dai gans rotation Uber en Rufange-Nomen. Enrichtungen wollen, das du alle beratzt, von kroteanischen Kriegstieren bis in Suspesi, deran amen ich nicht einmal aussprechen kann aurora stunt. Ich wollt nur mit Tiran arbeiten, nicht irgenden galaktisch berühmte werden. Zuspat, grinst Siena. Du bist das Madchen, das Spitzen Pradatoran kralen Schnede und lebt, davons Uerzalan. Das ist soziemlich die Definition von d'encourdig si restant continement bloc sec, w in wetter ginge intergebractoire. Diesoir cléné à l'ambé, chupen et blochwars al Rainer obsidian. Aurora rief die actof. Das gingeoir à l'extrême agressive engestuft worden, nachdem et merer pflege vers stat. Oder wasir agressiv nent, murmelt aurora, könnte en fax selbst vertedigensen. Si betra diesel. Dies ginge, bezechnung v893 gemas den sterilen enrichtinx interlagent, wich sofort knurant in die exuruk, aber aurorasa, was die bericht nicht erwan treten. Das gingeoir d'une, zudun, und en sene au genroir jetru. Au Liebling, sagt auroralez, du bist verletzt und ingrig, und niemand hat bemerkt. Oder, si setzt sich und lies das gingir en wesenet ver arbetan. Edoert diesmal langer, mer geduld, mer warten, aber schließlich lies das knuren nach, schließlich das gingevor, schließlich kam aurora na genuguerant, das bechadigtos zu intersuchen und die enséchant vont interernarins zu catalogisiran. Alsi eroskam, marchir psi direct zu dravik. Dies ginginger und ist lues blind, sagt si inverblumt. Willan jst si chonso, dravik überprüft sein datapad, tentakel kroselten sich vor et toi, das vers le gene at 5 ans. Disse bindrin wurd vor 5 rotationen festgestelt. Wir namenan, essay genetisch bedin apt irochange nomen, das si kein richtig fut brocht, oder at sich niemandai mu gemacht nach zusehen, weisis u beangstigen war, minir nasu kommen, disti, die folgt, war vernichtan. Richtig, sagt aurora. Besor mir enant veterinar medizinischen Spezialisten, enantat saklichnarst, nicht nur überwachungsrat, und retierfuterationen. Si brocht main des das doppelt von dem, was irir gegeben abt. Aurora, sagt Raxia vorsichtig. Simusan verstehen, wir retten nicht die Absicht der Vernaklassigung. Wir retten enfak nicht die Mittel, si sich zu intersuchen. Das habt ihr jetzt, sagt Aurora. Ihr habt mich, und ich werde dafür sorgen,
das Geder Enseln diese Gingent tatsächlich Versorgung erhalt, anstatt nur Endamin, beginnant et Sijing Zurück Südenselen und Interlies en Spurschokirter Osrirdische. Inter irurt Citarkesch les Sajan, ou iraben si cette générationen wild bestien jeunant, insergesant doctrin dies bezechnun erom of jebo, und e brochten en manchant, inzuzejan, das wir en fac inser et gen en gstbui enem andran amen nantan. Étincelle dimanche lich méthode. Zweimondiklen vers Gingan, und die station vers Wandelt sich. Die Gingan retten jetstrich le bansrom, enrechrings activitatant, regel massige me disinich contrôlen. Aurora at in klen tim von pflegern, sowol osrirdich aloch manchant, indem geschult, was sidai grain l'agent, kein idiot in der naverungstigter tiers usin, nant. Die galaxie bemerkte. En fragen strömten aus jedem winkel des bekantan romain. Enrichtungen, die cette generationen je farlich spesi je la ger retten, wolten plötzlich beratingent, schulings programme, komplett überarbetingent. Theodor Verbracht sen Schichten mider Verwaltung der Kommunikation, Siena Antwerp Protocol, Oliver Kumert sich die Logistique, Aurora instinctive Methoden inenant l'herbaran l'air plan inzuandeln, und Aurora arbetet wetter miden Gingan. Sizin so et toi oui en légende je warden, sagd dravik inene rotation und sa Aurora d'abeizu, ou ici en b mider belofigeant les sticke burstet, mider man en ser gross, ser tödlich katz bursten wurd. Verefan lichingan werden geschrieben. Academisch institutionnant bitan umir en wezenet. Der galaktischer möcht ne Richtlinien basierant auf ihrer Arbeit fest genre Aurora lachelt, blickt aber nicht vom überprüfen von amber schuppen auf parasitant auf. Das ist net. Aben si die ogen opération für die bloch en jeu plan, diogen spécialistin trift in drei rotationen ein, bestatig de dravik. Si ist ser nerveux, in der na en vrelnat zu arbetan sagen sir, das gingfrost est und en ist, dein urgemanden brocht, der iroj reparir, dami si nicht mer gegen wanstöst ich wer dies informationen weterleten, obwohl ich vermut, das sich die spécialistin mer of die tödlichen feiketan alof das wanstosen konzentrieren weird. Ir verlust, sagt Aurora. En begrolt zufrieden, al Aurora en stel inter irem kieferfan, die enchaînant je kratzt werden must. Raxia betraden le bansrom und beweckt sich mider vor sich tijan über le gung von je mandem, der sich imenok nicht ganz wohl in der navon spitzen predator en fult, selbst wenn si fugsam waren. Aurora, wir haben en situation, da ir expertise erforder en wetter en Richtung Winchten Beratung, nein Raxia platen klapperten of die Jahr, die ernst geschafft be de tête. Et toi dringendre. Wir haben et morgen in exemplar erhaltan, en créature, die vrelnat im verglech d'azu en dabar erchen en last. Die ketran nenant si H. Walker, H. Wandler, point Aurora sa handlich auf. Was für en créature, sizin die en sich spesi in den galaktischen of zechningen, die vrelnat in freie wilban active meden. Das erwachsen exemplar, das wir erhaltan haben, wird von jeder en Richtung, die versus stat, es interzubringen, al nicht rettbar en gestuft. Et sekt flege jetet, drei contamment en etans erster und sektans échange schwerer psychologische Schaden durch Schansachgemas Gefangenschaft. Also aptir et hierer gebracht, die alternative war die eliminieren, sagt Raxiales. Der ragenemik die endultige en Sorgung, aber en Gesicht ihrer Folg miden vrelnat abichuem en en vorübergehenden auf Schub der in Richtung gebetan. Wen irgangement beurtelen kan, obediese créature geolfan werden kan, dan waren sidas. Aurora standoff, en bemacht ein entocht jero Schubert die interbrechen des kratsen. WOIST? Inter et ben contamment? Ditier fanzelen, Aurora, ich mus betonant, das dies en forderin ist. Wenn si die situation en Schatzen und feststellen, das si je farlich ist, wird niemand irurte infrage stellen. Si aben bere das recht, was wir für möglich jelten. Si musan nicht wetter bewesen ich versus nicht zu bewesen, sagt Aurora und Jing bere umosgan. Ich möchte nur sehen, ob et toi, das aufgeben haben, tatsächlich aufgeben werden will et ditier fanzelen befanden sich im altesten Teil der Station, je bos ueneseit, al die Opfunction der Enrichtung eher maximal sicherheitschaft al pflegeoir. Die Luft fühlt sich hier un temps schwererant, abgestanden von resiselte Atmosphäre und alter en GST. Theodor, Siena und Oliver warteten bere vor der Tresortur, zusammen mesurant und ene volstandigen Sicherheitspatrouille. Das ist dem, sagt Theodor sofort. Aurora, wir haben das Filmmaterial gesehen,
dies din ist verwilder, reagir überhaupt nicht auf Fraise, auf Gewalt. Dan wird nicht das erst traumatisiert Tiersin, dem ich begegn, sagt Aurora und studiert den Monitorfeed. Der Walker war grosse al die Vrelnat, wie ein bar allen Grosskatz Jebo, midichtem Schwarzempfell, das Licht zu absorbieren chien. Sen gens waren jedoch falsch, nicht aggressiv, nur leer. Lief in Jean Kresen auf und Abe, ein sich wie der Roland Muster, das von einem Geste sprach, der inte Isolation usamment brack. Wann hatte das letzt Mal gefressen, fragt Aurora. Dravik überprüft sympad. Verweger jedes fute. At set sec rotationen nicht mehr zu sich genommen und bevor kam, auf sich gens de temps auf en bestanfall sporadisch futrin. Divor erich en Richtung Yelt et daimest seit se dire Aurora Kieferspan sichant. Urd also inte drogen gesetzt, Ausjunger, Isolier, und alsint überrascht, das gewaltatig ist. Sina mir Standardkit, die Feldfleischwerkzeug und die Wechdeck, die Sigeler at mitzunehmen. Vorix, der Agent Restoir, Diesen versus Ubeobactan, Tradvor. Mensch Aurora, die Statistik über le Banzoaechinlich Kate ist ausrordentlich gering. Dies Kreatur at ken Geschichte positive interaction mi-irgendene en fin d'Angsfeigen Spesi. Im Gejansat zu den Vrelnat, die Humandest waren der Fruon Entwicklung en Jouis sozialisieren retten, kann der Walker nur Gefangenschaft und Grosamke dan ist Wielecht an der Zeit, das Jemgement et toi an der Sekt, sagt Aurora. Si druckt die Turfregab. Das Jewel befnet sich mi enem sichen des druck aus Glech. Diesel d'inte war eskalt, ein wetter bespiel d'afur, das die Bedürfnis der Spezies ugensten en fâché en damin ignorir urden. Der Walker stoppt saint auf und abe géant, und dies leren aux gens irzu. Aurora tratein. Ditur schloss sich interir, und furenen moment war das en sich geroch die atma, schnell, aber kontrollier, die der Kreatur arund zerfetzt. Sagt Aurora les. Ich weiß, du hast keinen Grain, mir übertroen. Ich weiß, jeder, der dich gemal berührt, hat dich verletzt. Ich weiß, du willst wahrscheinlich, dass ich dich in Rulas, damit du einfach in Frieden verschwinden kannst, der Walker beobachtet sie, regainlo. Aber ist die Sach, für Aurora vor und setzt sich auf den gefrorenen Boden. Ich glaub nicht, dass du wirklich verschwinden willst. Ich denk, du bist ultan, verletzt und erschöpft, und niemand hat dich gemal gefragt, was du brochst. Si haben einfach entschieden, was du bist, und dich auf Grandiese Entschädung en j'espère si zog die Dekero, bretet si über ihren Schoss aus. Also wer dich hier sitzen. Und wenn du kommen willst, kannst du das tun. Wenn du mich ignorieren willst, ist das auch in Ordnung, aber ich habe toi warm mitgebracht, und ich schatz, du hast es satt, kalt zu 5 Minuten vergingen. Dan noch mehr. Die Beobachtangsplattform war stie, alielten kollektiv den Atheman. Der Walker machten en Schritt vorwar, dan noch enan. Bewegt sich wie toi, das Verge senat, wie man sich natürlich bewegt, alle rückartig sögerlichke und interdrückte Instinkt. Aurora bewegt sich nicht, sprach nicht, wartet en fakabe. Die Kreatur erregt sie, und für einen Herzschlag d'achtan als Schoe, das en sei, wo das Manchen Madchen, das unmöglich vollbracht hat, andlich auf etwa traf, das wirklich ein wiederbringlich zerbrochen war. Dan brak der Walker zusammen, liessen massiv mass neben ihr fallen, na genug, das si sen its puren kont. Sen atman war zitrig, fast wie schlucksen. Aurora streckt ser langsam die and aus und legt die dekuber sen en rücken. Die Kreatur zuckt, drückt sich dan naer, warm, die wahrscheinlich die mest seit ihr le ban verwert geblieben war. Die ist flüstert Aurora, ihre Stimme jetzt bleu. Du bist in Ordnung. Du bist in Sicherheit. Niemand wird dir mehr wetten in der Beobachtungskame sprach Raxau in die Stie, sen Stimme trugen schwer, an die sich jedes en wezan für ime erinner'n wird. Wir retten si nimal wild bestien en endurfan. Wir retten nimal anemen durfan, das gewalt Naturstat Reaktion ist. Wir haben ein peu rien auf der gewisset inser verstandnis auf Jebo, auf Klassifikationen und Kategorien und dem absoluten Wissen darüber, was jetan werden konnt und was nicht, jeltine und sadas manchen madchen und die Kreaturen, die Janse alle retun sans solt. Und dann kamen die manchen, und si sa alle,
was wir für möglich hielten, und sagten, habt ihr versucht, freundlich zu sein, Aurorassas in diese Gefrornenzel, en sterband Kreatur drückt sich an sie, der erst warm und den ersten Trost zu erfahren, den viellecht je cantat, und sie lachelt. Nicht vei si et toi je wonen oder bewisen hat, sondern vei in diesem moment in le bewesen et toi wenige Alain war. Die Galaxie wird Geschichten über das Manchen Madchen erzalan, das Wild Bestien nicht algedud und Nagelscherensamt. Sie würden abandlingen über ihr Methoden schreiben, die xenobiologisch Versorgung revolutionieren, die Aruntues ne gestalten, wie Zivilisationen mit dem Gefahrlichen und dem Missverstand denant un géant, aber Aurora wird sich an diesen Moment erinnern. Der Moment, in dem sich et toi, das Alaufgeben retten, trotzdem dafür entschie, ihr Übertroen. Und das war die in sich Geschichte, die wirklich zalt. Die war nur eine Geschichte. Abonnier jetzt, damit du nicht verpasst, was als nächstes kommt.